Jo Freunde, wie geht's euch? Ich hoffe, euch geht's gut. Ich bin gerade mit dem Mountainbike unterwegs und ich will heute mal ein bisschen meine Kameraeinstellung testen, beziehungsweise bin ich gerade mit dem Chest Mount unterwegs, den ich natürlich nicht anhabe, aber das erzähle ich euch später dann noch. Ja, ich will einfach mal schauen, wie ich mein Akkumanagement irgendwie verbessern kann, dass ich gar keinen Akku mehr tauschen muss, wenn ich meinen ganzen Tag unterwegs bin oder nur eine Sache machen muss, die dann auch ratzfatz geht. Ja, da kann ich jetzt noch nicht so viel erklären, weil ich will ja eigentlich so meine Geheimdinge noch nicht so freigeben. Aber das werde ich euch mit Sicherheit in den nächsten Videos dann irgendwann mal zeigen. Was auch noch ausschlaggebend ist für das Video, ist die Tonqualität. Ich habe jetzt nämlich hier mein Lavalier-Mikrofon dran. Ja, mir geht es einfach ein bisschen auf den Keks, diese ständig wechselnde Tonqualität. Wenn ich mal hinter der Kamera bin und wenn ich vor der Kamera bin. Auch mit dem Media Mod funktioniert das nicht so gut, beziehungsweise die Qualität gefällt mir irgendwie nicht. Genau, so viel dazu. Das werde ich heute testen. Auch meine, wie gesagt, Kameraperspektive. Und ja, dann nehme ich euch einfach mal mit. Bisschen Real Talk, bisschen Mountainbiken und bisschen Quatschen. Und ja, dann wünsche ich euch viel Spaß bei dem Video und let's go. So, also heute wird mal getestet, wie es so aussieht mit der neuen Kameraperspektive, die ich mir jetzt gerade überlegt habe, mit neuem Akkumanagement. Schauen wir mal, wie komfortabel das ist. Und ja, am Ende bin ich mal gespannt, wie die Bildqualität überhaupt ist. Und ja, schauen wir mal. Also ich nehme euch jetzt mal mit. Kleiner Home Trail bei mir zu Hause. Oder was heißt Home Trail? Kleine Runde. Ja. Los geht's, würde ich sagen. Ja, der Einstieg ist schon mal gut knackig hier. Hier geht es schon mal ein paar Meter nach oben. Hier ins schwarze Nichts geht es für mich jetzt hoch, aber da muss ich tragen. Hier war wohl auch schon länger keiner mehr. Alter, das ist ja übel. Puh. So, der Wind weht, aber ich glaube, mit dem Mikrofon sollte es eine ganz gute Audioqualität werden. So Freunde, bin jetzt mal gespannt, wie es überhaupt klingt vom Ton her und ich bin echt mal gespannt. Also ich habe gerade schon rausgefunden, was mit meinem Speichermanagement nicht stimmt. Da muss ich ja auch noch mal schauen wegen einer anderen Speicherkarte. Ja, das Wetter ist ein bisschen windig, Wolken am Himmel. Egal, ich habe trotzdem Lust zum Fahrradfahren und ja, schreibt doch gerne mal unten in die Kommentare rein, wie ist für euch das? Ist eher der Sound wichtig bei einem Video oder ist das Video wichtig oder ist vielleicht beides für euch wichtig? Schreibt es gerne mal unten in die Kommentare rein, auch wie jetzt windet es nämlich gerade gut, kann man vielleicht erkennen an den Bäumen hinter mir. Schreibt es gerne mal unten in die Kommentare rein, wie ist denn jetzt aktuell gerade der Sound? Schreibt es mal rein, 1 bis 10. Kann man mich gut hören oder nicht, weil ich habe keine Ahnung. Das sehe ich alles erst daheim. Ich speise gerade hier die GoPro mit einer Powerbank und das ist auch alles schön und gut. Aber ich habe jetzt das Problem, dass ich alles so fix an meinem Chesty Mount festgemacht habe, dass ich jedes Mal, wenn ich so eine Vlogging-Perspektive machen will, muss ich den scheiß Chesty ausziehen. Und da habe ich eigentlich gar keinen Bock drauf. Na gut, das ist noch nicht ganz zu Ende gedacht. Auf jeden Fall würde ich sagen, weiter geht's. Alter, wie geil. Das ist ja witzig. Yay! Alter, wie geil. Das habe ich vorher auch noch nie gesehen. Geil. Ist scheinbar neu hier. Cool. Ach so, Freunde. Übrigens, hier wäre eigentlich ein Trail, da wird es eigentlich reingehen, aber den bin ich jetzt schon ein paar Mal gefahren und da liegen überall Bäume im Weg. Das macht überhaupt gar keinen Spaß. Deswegen heißt für mich jetzt, ich werde jetzt hier in die Richtung weiterfahren. Da habe ich nämlich letztens gesehen, dass ich eigentlich von hier runterkommen würde. Und da gibt es ja so einen kleinen Mini-Trail. Der ist zwar total dunkel und schmierig und Zeug, aber egal, ich probiere es trotzdem mal. Ah ja, übrigens habe ich euch schon erzählt, dass ich es total schön finde, dass der Sommer da ist. Also
Ich finde es echt super. Endlich mal wieder Sommer. Wollte ich jetzt mal raushauen. So, hier wäre eigentlich der nächste Einstieg schon, aber hier gibt es auch nichts, das weiß ich. Deswegen werden wir jetzt mal hier reinfahren. Hier müssen wir bloß aufpassen, weil ab und zu sind hier nämlich auch Leute mit Pferden unterwegs oder Wanderer. Aber ganz normal. Ich glaube hier... Boah, Alter, ist das rutschig. So, hier müsste es lang gehen. Aua, aua, aua! Oh shit! Nicht das allerbeste Wetter hier zum Fahrradfahren. Also entweder ich versinke jetzt oder ich schaff's. So, ich habe jetzt hier mal noch mal was an der Kamera umgestellt kurz. Nicht, dass es zu dunkel wird. Also nicht wundern, falls das Bild jetzt anders aussieht. Ich weiß gar nicht, wo ich lang fahren soll. Ich glaube, das ist alles scheiße. Egal, probieren wir's. Oh oh, oh oh, oh oh. Ja, okay. Geil ist was anderes. Egal. Ja, hier war schon jemand heute scheinbar. Oh wei, oh wei. Das war, glaube ich, keine gute Idee. Oh shit. Oh shit. Oh oh. Ja, wobei, hier geht's, glaube ich, wieder. Ja, oh, schön, der Dreck spritzt mir schön alles Arsch rein. Ah, hier ist schon wieder der nächste Baum. Ich könnte so herkotzen. So. Hier geht's rein. Ah, das kennen wir doch hier. Das. Ja, das traue ich mich nicht, muss ich ehrlich sagen. Vor allem ist es halt nass. Aber geil wäre schon. Naja, beim nächsten Mal vielleicht. Könnte funktionieren. Na gut. Das ist halt total unübersichtlich hier, gell? Oh, ja, die Wurzeln. Oh, nicht ohne. Okay, ja. Schön ist was anderes, aber egal. So Freunde, für mich geht es jetzt nach Hause. Ja, war jetzt nur ein ganz kurzer Ride. Ich hoffe, das Video hat euch dennoch gefallen und schreibt gerne unten mal in die Kommentare, wie findet ihr die Soundqualität, wie findet ihr die Videoqualität im Allgemeinen und die Perspektive, wie ich sie mit dem Chestmount jetzt gerade habe. Lasst mich einfach mal wissen und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video. Es kommen wieder spannende Videos, aber ihr wisst ja selber, aktuell das Wetter ist einfach unberechenbar und ich habe in den letzten Wochen auch wirklich gar keine Zeit gehabt, irgendwie selber, für mich selber auch mal. Ja, das wird alles besser, ich hoffe es und natürlich hoffe ich auch, dass der Sommer jetzt dann irgendwann mal so richtig da ist. Also Freunde, in diesem Sinne, ich wünsche euch eine gute Zeit. Bis dahin Freunde, wir sehen uns. Ciao.